Klar, wir holen gleich den Sieg. Erste Runde, wir holen Wir haben Win. Auch. Ah, ja, you see. Erster Kill! Erster Kill ist am Start! Warte, das war ein echter Gegner. Das war ein echter Gegner, oder? Ah, hier. Wow, Shield Break! Ah, hier kommt einer. Okay. Oh, no. Hab ihn. Hab ihn aus der Laste geschossen. Ohne Probleme. Sie werden hinter uns gewesen, glaube ich, weil ich habe hinter uns ein Ding. Look! Mein erster Kill ist ein Claymore-Kill. Ja, das zeigt wieder deine Qualität. Ja. Das zeigt einfach, dass ich ein hinterlistiges Arschloch bin. Genau. Wenigstens sagst du es selber. Tá aí dentro, cara? Não. Ó o cara aqui. Wir sind Gegner aber, hier. sie sind- Noch ein Gegner. Ja, tot, keine Chance. Ja. Oh, Mann. Matei um, matei o outro. Andere ein. Só faz a Also- cobertura. Faz a cobertura. Eu tenho dois self-revives. Faz a cobertura. Komm schon, Grisha, das wird unser erster Wahlsieg. Hol ihn. Sehr schön, Grisha. No, ich laufe selber in den Ding drin. Aber stark, Bruder. Mein Problem ist die Munition. Habt es unter die besten fünf geschafft. Oh fuck, der Sniper. Ich hab genau noch 84 Schuss. Es sind noch zwei andere. Es sind nur noch zwei andere. Noch ein anderer. Da unten ist er. Wow, erste Runde! Win, erste Runde, erste Warzone-Sieg! What the fuck, meine Damen und Herren! Zu easy das Game. Zu Zu easy. easy! Zu easy! GG, GG, GG! First round, first win, yeah! Timbo, guten Morgen. Wie geht's denn dir? Hey, Easy win. Grisha, GG, Mann. ich bin's, Grisha. Da ist einer Sanitäter. absolut hyped. Da ist einer Absolut, Sanitäter. Timbo. Bin ich schon gekommen? Was ist bei mir gestanden? Ich nicht geschaut. Alter, erste Runde, erster Win, Timbo. Was gibt's Geileres? Dank Grisha. Dank Grisha. Muss man an der Stelle auch mal ganz laut sagen. Ja.